Kern auf Schottisch. Steinmann auf Deutsch. Ein Meilenstein in der Landschaft, der bedeutet, dass jemand dort gewesen war. Kern ist ein altes keltisches Wort. Es hat den gleichen Ursprung wie das Präfix kar. In die Vorgeschichte reinzugehen, ist wie durch eine Katzentür zu schleichen, um sich in die riesige Höhle der Urzeit zu begeben. Oh, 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 oh. This is a little bit about Russia. Vor 40.000 Jahren war niemand da. Oder fast.